Ja, schau sie dir an. Das ist eine Keychron Q6 Pro. Die ist normalerweise Bluetooth, beziehungsweise kann auch mit Kabel laufen, aber ich lade sie gerade auf. Bei mir war es leer. Und mit der bin ich sehr zufrieden, weil man kann die Lichteffekte auch steuern. Also es gibt sehr viele unterschiedliche. Man kann die Farben einstellen, wie man möchte. Heller machen, dunkler machen. Da gibt es sehr viele Spielmöglichkeiten. Sehr praktisch finde ich auch diese hier, dass man hier sich nochmal ein paar andere Shortcuts drauflegen kann. Und vor allem sind die meiner Meinung nach die einzigen, die mechanische Keyboards für Mac machen. Ich habe auch andere ausprobiert, aber die hatten alle das englische Layout, was auch in Ordnung wäre, aber dass da die Umlaute halt nicht da sind, beziehungsweise dass da anders aussieht, das hat für mich nicht funktioniert und mit dem hier bin ich sehr, sehr zufrieden. Ich habe das auch in meiner Bio, da habe ich so einen, ich glaube der Reiter heißt Produktlinks, da ist das auch abgelegt.